Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf diesem Kanal. Wir haben die Stadt Lishui besucht. Lishui liegt im Südwesten der Provinz Zhejiang, ca. 300 Kilometer von Hanzhou Richtung Süden. Die Stadt blickt auf eine sehr lange Geschichte zurück. Schon während der Liangzhu-Kultur lebten dort Menschen, also vor ungefähr 4000 Jahren. Im Jahr 589 gab der Kaiser Yangjian in der Sui-Dynastie der Stadt den Namen Chuzhou. 1935 erhielt sie den Namen Lishui wieder, weil es ging vorher seit dieser Zeit immer hin und her zwischen Chuzhou und Lishui. Jetzt heißt sie seit 1935 Lishui. Wahrscheinlich bleibt das so. Seit dem Jahr 1968 heißt die ganze Präfektur Lishui. 81% der Region sind bewaldet. Die Region hat ein subtropisches Monsunklima, das heißt, es ist warm, feucht und es regnet öfter mal. Und es gibt 4 ausgeprägte Jahreszeiten mit sehr viel Sonnenschein. Lishui selber heißt wörtlich übersetzt schönes Wasser. Die Region gehört tatsächlich zu den wasserreichsten Gebieten Chinas. Sie ist außerdem Quelle von 6 Flüssen, also dem O-Fluss, dem Xiantang-Fluss, der auch nach Hanzhou fließt, den Feiyun-Fluss, Jiao-Fluss, Min-Fluss und dem Sai-Fluss. In den umliegenden Bergen wurde früher Gold, Silber und vor allen Dingen Kaolin abgebaut. Die Gegend hat das größte Kaolin-Vorkommen Chinas. Und aufgrund dieses Kaolins gibt es auch eine uralte Porzellankultur, die Longchuan-Celadon-Porzellankultur. Das ist grün glasierte Keramik, die im Westen als Celadon bezeichnet wird oder Grünware bekannt ist und die der Jade sehr ähnlich sieht. Es gibt in der Region 2 richtige Nationalparks, also den Longchuan Fengyan Mountain Nationalpark und den Suijiang Jiulong Mountain Nationalpark. Aber dazu gibt es noch 60 weitere kleinere Naturschutzgebiete und darunter auch den Baiyun Mountain National Forest Park, der so klein übrigens gar nicht ist. Viele Leute besuchen auch den Jiulong Wetland Park und die Yunhe Terrassen. Die Terrassen kennt möglicherweise der eine oder die andere, die tauchen auf sehr vielen Bildern auf. Die Gegend ist auch bekannt und das ist auch tatsächlich einer der Gründe, warum Leute dorthin fahren, für seine verschiedenen Gerichte. Diese Dizhou-Cuisine ist recht bekannt in China und ja, zieht Leute an. Es gibt ein eigenes Kochbuch zu dieser Cuisine. Lishui ist ein kleiner Ort und möglicherweise nicht auf jedermanns Landkarte zu finden, aber es gibt ein Fotografiefestival, das internationalen Ruf hat und das alle 2 Jahre veranstaltet wird. Dieses Jahr, also wir schreiben das Jahr 2023, wird es vom 6. bis 10. November stattfinden. Als wir in Lishui waren, haben wir uns als erstes das Fotografiemuseum angeschaut. Und da hat mich doch sehr beeindruckt, wie groß die chinesische Kameraindustrie in den 50er, 60er Jahren mal gewesen ist. Ich vermute mal, dass diese Kameraindustrie genauso wie die deutsche Kameraindustrie durch die starke Konkurrenz aus Japan den Kürzeren gezogen hat. Aber das Museum ist interessant, wenn man dieser Geschichte mal nachspüren möchte. Es ist insgesamt auch sehr schön gemacht. Es gibt ein kleines Fotostudio und es gibt so verschiedene Accessoires, die man damals als Fotograf ebenso benutzt hat. Es gibt auch eine kleine Bibliothek, wo man sich hinsetzen kann. Dieser Ort ist natürlich auch zentral bei dem Fotofestival. Und es gibt wechselnde Ausstellungen, sowohl zur Documentary-Fotografie, aber natürlich auch zur klassischen künstlerischen Fotografie, die in China sehr stark ist.
Gleich an dem Fotomuseum schließt sich der Wanxiangshan Park an. Das ist ein wirklich schöner Park und wenn man ein bisschen Muße hat, dann kann man dort auf den Gipfel steigen und dann auf die Stadt bzw. auf den Fluss herunterschauen. Wie gesagt, die Stadt ist auch bekannt durch seine Cuisine und eines der bekanntesten Snacks, kann man sagen, die es dort gibt, das ist der Dabei, das heißt eigentlich nur großer Keks. Wie das jetzt dort in dem Ort konkret heißt, weiß ich leider nicht, aber das ist im Prinzip ein Pita-Brot gefüllt mit verschiedenen Zutaten. Also das kann vegetarisch sein, das kann aber auch Hackfleisch sein mit verschiedenen anderen Gewürzen. Da hat jeder so sein eigenes Geheimrezept. Eines der Orte, wo viele Leute hingehen, das ist die Waterfront am O-Fluss. Und als wir dort waren, war ich wirklich beeindruckt, wie leer das ist. Sowas sieht man in Hangzhou zum Beispiel überhaupt nicht. Also dort ist der Westsee immer bevölkert, egal zu welcher Tageszeit. Allerdings kommen zum Abend dann doch mehr Leute an die Waterfront, also vor allen Dingen, wenn es kühler wird natürlich, und machen dann Karaoke oder sitzen einfach nur da und gucken aufs Wasser. Es ist eine wirklich ungemein entspannte Atmosphäre. Die Liandu-Zixin-Brücke ist auch gleichzeitig so ein bisschen ein Besuchermagnet. Sie wird nachts angestrahlt und es sieht ganz nett aus. Beziehungsweise es ist insgesamt eine nette Atmosphäre, weil viele Leute dort dann auch so zusammenkommen, um das Schauspiel zu genießen.
到沒有星，wie leuchtet Mond. In Lishui sieht man auch noch diese alten Nachtmärkte, wie es sie früher in ganz China gab. In Hanzhou kann man die in dieser Form eigentlich gar nicht mehr sehen. Also das sind keine Märkte, die für Touristen gemacht sind, sondern tatsächlich Märkte, wo Leute das kaufen, was sie vielleicht gebrauchen können. Also Märkte, wo die Leute Kleidung, Gadgets oder irgendwas für den täglichen Bedarf kaufen können. Diese Art der Nachtmärkte, wie gesagt, sind eigentlich schon weitgehend ausgestorben, aber ich genieße das, dort lang zu gehen. Es ist einfach ein wunderschönes Gefühl, in dieses Gewusel einzutauchen. Unsere letzte Station in Lishui war der Baiyun Mountain National Forest Park. Das ist ein sehr ausgedehntes Waldgebiet, aber man kann einzelne Spots tatsächlich auch mit dem Bus anfahren. Das haben wir auch gemacht. Wir sind als erstes zu einem Kloster hochgefahren und von diesem Kloster haben wir uns dann zu Fuß den Berg wieder herunter bewegt und zwischendurch sind wir wieder in den Bus gesprungen, ein paar Stationen gefahren zu einem Wasserfall und von dort wiederum ein bisschen gelaufen. Also man kann sich das ein bisschen einteilen, insbesondere wenn man nicht so viel Zeit hat, beziehungsweise nicht so viel Energie hat. Der Baiyun Forest liegt im Norden von Lishui, ist einfach zu erreichen, während viele andere Sehenswürdigkeiten, die ich vorhin genannt habe, ein bisschen weiter weg sind. Also manche, die Terrassen zum Beispiel, sind bis zu 40 Kilometer weg und entsprechend muss man sich so ein bisschen seine Zeit einteilen, beziehungsweise sich das Ganze ein bisschen organisieren. Es ist aber sehr einfach, es fahren überall Busse hin und manche Orte kann man auch einfach mit dem Taxi erreichen. Man kann seinen Urlaub dort auch ein bisschen aktiv gestalten, also zum Beispiel an Kursen teilnehmen für Töpferei, natürlich Fotografie, also es gibt sehr viele Fotografiegesellschaften dort, die einladen, eben diese berühmten chinesischen Bilder zu machen, irgendwelche Berge in den Wolken oder Tempel, die aus den Wolken herausschauen, Kiefern vor dem Felshintergrund, all diese Sachen, die man aus der chinesischen Malerei kennt, die sieht man dort live und ohne sehr großen Aufwand. Das war's und bis zum nächsten Mal.